So, Chat. Swiss Twitch Clips Video Folge 44. Wir reacten auf das Ding. Man munkelt, es ist das beste Video ever. Also wirklich das beste Video. Punkt. Ja. Das beste Video auf YouTube, Chat. Grüezi! Grüezi! Grüezi miteinander! Guten Tag. Guten Tag! Jemand zu Hause? Wie geht's euch? Schön, sind ihr da. Ja! Beautiful. Beautiful. Der Daniel Matt. Dort bin ich auch mal reinschreiben. Ganz ein sympathischer Dude. That was Der Strike. Stupid. Oh, das. Oh shit, it was empty! I didn't reload! No! Oh, Strike. Oh, come on. Aber The Long Dark ist, by the way, auch mal ein Spiel. Das will ich mir angucken. Mumpi. Auch da wieder im Duo unterwegs. Split Fiction. Absolut geniales Spiel, Chat. Okay. Ich habe den schon in meinem Arsch gespürt. Chat, wieso? Ich glaube, der Bounce hat da schon mal gefragt, wieso ist eigentlich bei dem Mumpi alles immer zweideutig? Wieso ist immer alles zweideutig? Nice! Guter Schnitt. Sehr schön, sehr schön. Oh, Yasukiwa, haben wir auch schon Rape bekommen vom Yasukiwa im Valorant. Aber der war jetzt fies gewesen. Der ist jetzt, wir lassen ihn mal schnell an. Und er schaut halt über, das ist der Klassiker. Wenn ihr das bei mir macht, ich habe es halt noch so drin, es kann mal von links, rechts, ja, kann von beiden Seiten kommen, damit ich eben nicht immer darauf vorbereitet bin. Aber ich schaue häufig eben auch in die Richtung, wenn das kommt. Shit, Alter. Ich hab grad gemeint, jemand hat geklopft, Alter. Ja, es ist halt schon, es ist fies. Oh mein Gott. Hä? Was? Hä? Nochmal schnell, nochmal schnell. Inside the Backrooms. Jetzt ein Temperaturmessgerät von Phasmophobia dabei, oder? Ah, jetzt, okay. Was? Okay. Okay, not too much got destroyed, actually. Psycho. What the fuck was that? Das ist da, wo ich immer sehe. Ich habe das Spiel noch nie gespielt, aber ich glaube, es geht darum, wir dürfen halt, wir sammeln die Sachen, man sieht da auch den Wert. Und wenn es dann halt rausgeht und kaputt geht, dann hast du halt das Geld verloren. Strebt ein Leben mit wirtschaftlichen Stabilität. Was? Stibali? Da lassen wir nochmal schnell. Was möchtest du uns sagen? Strebt ein Leben mit wirtschaftlichen Stabilität. Stibali, wir kennen es alle, Chat. Stibali. Ich kenne das Geek Stibali von früher. Das Geek Stibali. Ich weiß nicht, ob er da meint. Stabilität und Komfort an. Chat. Tintenfisch___. Oha! Oha, okay. Skills. Oh no. Oh, der Bounce ist auch noch dabei. Können wir das auf ein neues Level treiben, Chat? Andy, Mann. Schmüsele, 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 ja, Schmüsele. Monster Hunter Wilds, Freya. You are so hot, I can totally make raclette on you. Oh, so ein Raclette wäre auch wieder mal geil, Chat. Geek-Stibali. Was ist das? Ah, jetzt wollte ich ohne Scheiß sagen. Das sieht ja aus wie der Flip. Aber der Flip ist ja auch dabei. Oh mein Gott. Hey, aber wait a second. Ist jetzt da die Funktion, die ich nie testen konnte, weil ich kein iPhone hatte, Chat? Wo man kann ein Foto machen kann. Hat das irgendjemand mal probiert, Chat? Da tut es echt die Textur vom Gesicht vom Foto. What the fuck? Finde ich echt strange. Beruhig dich, Daddy! Daddy. Oh mein fucking Gott, Alter. Bist denn du von allen guten Scheibenkleistergeistern verlassen oder so? Scheibenkleistergeister. Herzlich willkommen zum Original Scheißdem. Wir verkaufen es heute nicht für 726,50, nicht für 626,50, nicht für 526,50, nicht für 426,50, nicht für 326,50, nicht für 226,50, nicht für 126,50 und auch nicht für 26,50, sondern für 5,99. Ich könnte das nicht, ohne Scheiß. Ich könnte das nicht. So schnell reden, da würde nicht funktionieren. Und da bewundere ich immer brutal, wenn der Blätsch den bringt. Gut, er hat es auch schon ein paar Mal gemacht, aber den kann er echt gut. What the fuck? Okay, das ist fies. Das ist Dark Picture Anthology. Welcher Teil ist das? Ah, das ist Man of Medan. Okay. Ich habe ein ganzes Kallax-Regal mit Afghanen. Ah! Was? Jetzt muss ich auch noch mal schnell lesen. Ich habe ein ganzes Kallax-Regal mit Afghanen. Ja, genau. Genau, Bounce. Angefangen, ne? Afghanen! Wer kennt es nicht? Afghanen Projekte. Projekt. Ist das ein NPC? Nee, das ist kein NPC. Steht da Invite? Hello? Ja, warum ist. Wäre jetzt geil, wenn er sich so einfach würde umdrehen und sagen so: „Ich bin kein NPC, Mann.“ Angezogen? Normalerweise habe ich immer nackte Männer in meinem Zimmer. Nackte fremde Männer. Eigentlich. Nackte fremde Männer. Ist ja logisch, dass der drin Das ist wirklich, das ist ein guter Clip gewesen, Chat. Okay. Und Arti findet, ich mach's wie eine 6 von 10. Der Pascal, Mann. Der Pascal. Little Nightmares, sehr geiles Game. Sehr geiles Game. Und mega gruselig. Boah, das ist wirklich mega gruselig gemacht. Ach, guck, wie schön. Barracks, Mann! Assassin's Creed. So. Nein. Oh, ist das, ich weiß nicht, ob der Barracks rum ist. Ist das, oder vielleicht weiß es jemand, ist das Black Flag oder ist das das Neueste? Okay, aber Fall Damage auf jeden Fall haben wir auch in diesem Spiel. Mompi! Jetzt, Chat, jetzt kommt wieder etwas Zweideutiges. Jetzt macht sie wieder etwas, wir beobachten sie, genau, wir gehen nochmal schnell ein bisschen zurück. Man beachtet auch ihren Gesichtsausdruck. Ne? Ja. Ich wollte jetzt gerade sagen, also da kommt was raus. Ne? Okay, es war nicht zweideutig gewesen. Mochivi. Oh, Mortuary Assistant. Ich habe es geliebt. Ich habe das so gut gefunden, als ich das gestreamt habe. Mit euch zusammen ist das so gut gewesen. Cutie back there. Ja, der hat mich auch mega verwischt. Wobei, ich bin mega verschrocken dort. Sie nimmt es mega gelassen, dass dort jetzt halt einer steht. Hi. You stinking stinker. You stinking stinker. We have two options, no, three options. Four options. Five options. Now he's gone. Okay. Lebt ihr noch? Warte. Warte. Wow, okay. Have I fingered every hole now? Have I fingered every hole now, Chat? Papaya-Salat. Hey, wo? Ahu! Kage, Mann! Papaya-Salat. Hey, Moritz, tut mir hure leid im Fall. Ich kann im Fall Thailändisch und so. Ich bin mega schlimm. Ich kann super asiatisch essen, aber ich kann schlecht parat machen. Super. Ohne Scheiß, okay. Asiatisch essen. Steht das so in deinem Lebenslauf drin? Ja, klar. Ich kann gut asiatisch essen. Okay. Ja, ist gut. Okay. Oh, das ist jetzt aber knapp gewesen. Der grösser. Alpen Gamecast, Chat, Faro. Was hat er gesagt? Jetzt muss ich nochmal schnell lesen. Der Renegade hat etwas gesagt. Okay. Ja, ist gut. Okay, ich gehe auf die Seite. Seid ihr der grösser? Oh mein Gott! Blieb drin! Blieb drin! Römermann. Blieb drin! Blieb drin! Oh, sauber, Römer. Ein Relaxo wurde gefangen. Holy shit. So, letztes Spiel. Squanchy. Was denn? Oh, ich dachte schon, es ist Animal Crossing, Bitch. No, es hat so ausgesehen. Nein! Ah, ist das Vorstellung von Games gewesen? Interpretiere ich jetzt das richtig? So quasi Videos? Also, ja. Oder bin ich da? Ja. Da bin Ich halt fühle mich ich. gerade wie der Furz nass ist. Mhm. I, nein, nein. Jenny, nimm das nicht in Swiss Twitch. Jenny, nimm es nicht in Swiss Twitch Clips. Ganz wichtig. Kescher RBC. Ey, Alter, ich weich aus. 50.000 Mal drücke ich auf diesen verfickten Viereck. Wofür? Du musst halt das Timing richtig haben, Mann. Holy shit, ja, Timing ist wichtig. Ja, aber da bringt es nichts, wenn man Button-Mashing macht. Gell, Lulu? Gell, Lulu? Grüezi, Lulu. Wie hast du es? Ich wollte sagen, wie bist du es? Wie bist du es? Jetzt weiss ich nicht, was der Kischer RBC. Viereck? Aha, ja. Wofür? Mit dem Ausweichen. Sie hat mich gleich, ich kenne sie doch. Ja, Arte, Mann. Hintern. Meine, Was? Oh. Charty, das. Ja, die klemmen sich ja wieder im Hintern. Mein Po. Po. Ja, war klar, war klar. Das ist logisch. I have no clue, actually. Oh, da brennt er. Da brennt er, der Daniel. Oh, da ist er jetzt verspritzt. So sehe ich kann aus, wenn der Obi-Wan kommt, Chat. Das bin ich so am Boden, wenn der Obi-Wan kommt und mich judgt. You were the chosen one! So, und hier aufpassen, ne, Leute? Das kann Eis brechen. Einbrechen. Danke fürs Erklären, danke. Oh. La Grande Granata. No. Oh, Jesus Christ! Okay. Schon ein bisschen fies. Shit, he's coming. Strike. Schon. Also, da haben wir heute schon mal gesehen, oder? Die Situation, die haben wir heute schon mal erlebt. Holy moly. Chat. Der Strike wird jetzt wieder gekillt, ne? Von einem Bär. It's empty again! Fuck! Es ist halt immer leer. Jetzt Strike, lad doch mal das Zeug. Das ist erste Regel in Games. Schau immer, dass du dein Zeug nachher geladen hast. Ja, wenn du einen ruhigen Moment hast, geh schnell dein Zeug durch. Knarre nachgeladen. Signalpistole nachgeladen. Ja? Es ist immer noch eine solche Situation. Hallo? Hast du keine? Was ist das? Missing Children? Straube Bist du Grafik. beim Fahrradfahren hingefallen oder Mindestabstand? Er sieht aus wie der Voldemort, Chat. Von der Seite her sieht er ein bisschen so aus. Anstehen nicht eingehalten? Oh, Hogwarts. Leute, Hä? es wird Die Überleitung, Chat. Sie könnte nicht besser sein. Eingelocht. Und es ist wieder zweideutig gewesen, Chat. Zu früh eingelocht, Leute, war daneben. I miss you. Here. Okay. Shot. Okay. Das ist auch, weil die Musik fehlt. Nice. Oh, Chat. Jetzt ist gerade das zweite Mal. Ja, ich glaube, da sind wir alle gestorben. Das ist sehr schnell gegangen. Da bin ich auch dabei gewesen. Trio Katastrophale mit dem Ullenbullen und mit dem Mr. Bletch. Da sind wir da im The Headliners drin gewesen. Mega, mega cool. Und einatmen und ausatmen. Und ein Atmen und ausatmen. Übrigens, da bin ich, glaube ich, auch live dabei gewesen bei der Cocolade, wo sie die Szene hatte. Hallo. Also, Hallo. mein Chat macht sich darüber lustig, wie du redest. Die sagen, deine Gehirnzellen werden weniger, seitdem du Zeit mit mir verbringst. Was Da verwundert mich natürlich nicht, Chat. Ja. Also auch jetzt, wo wir jetzt da hocken und die Wanni noch petpettet wird vom Chat. Wir werden nicht gescheiter. Wir werden nicht gescheiter. Sagst du dazu? You have one new message. Hey Troy, thanks for the last night. It was great. Hope we see us again. Yoda. Fox Yoda. Da, off Stream, off Stream. Mit nochmal schnell ein bisschen zurück, Chat. Ist. Die sagen, deine Gehirnzellen werden weniger, seitdem du Zeit mit mir verbringst. Was sagst du dazu? Ey, alles cool. Wenn wir Spaß haben, sind wir doch auf dem richtigen Weg, oder? Ja? Lieber weniger Gehirnzellen und mehr Lachen. Wie sieht's aus? Sollen wir noch Hey, aber jetzt mal schnell, ohne Scheiß. Ist das ein Telefongespräch oder ist das ein AI, der da gerade redet? Einen draufsetzen? Lebensmann, Giovanni! Hä? Was ist jetzt das? Ist das AI gewesen? Jetzt bin ich verwirrt. Das ist ChatGPT, oder? Okay. Ich habe jetzt erst gemeint, das sei irgendwie ein Kollege, aber nachher, wegen Dings, so wie es aussieht, habe ich nachher gemerkt, das ist AI. Okay, das ist richtig nice. Ja, ich hab sie gebumst. Ja, ich hab sie gebumst. Okay, nice one. Da müssen wir nochmal schnell hören. Da müsste ich fast als Soundeffekt reinnehmen. Ja, ich hab sie gebumst. What are you doing, step bro? Jetzt habe ich zuerst gemeint, das sei bei ihm im Stream. Nice one. Barracks ist sympathisch. Echt jetzt? Mhm. Meinst du? Also, Bist du sicher? Mhm. Jetzt gerade noch müssen, oder? Lisi kann das halt. Gelernte Flachfach. Was ist Scheiße. Flachfach. Flachfachhelferin. Was passiert, wenn die mich sehen? Ich glaube, gar nichts, oder? Oh. Da steht einfach gar nichts. Oh doch! Oh mein Gott! So hässlich, das Spiel. Boah. Da essen sie dich einfach. Das ist grusig, Chat. Grusig. Meint's zwar amig nicht so, aber eine Tischbombe, schlussendlich. Eine Tischbombe ist immer so, es sieht aussen gut aus, ja. Man freut sich so drauf, ist gespannt. Sorry. Und am Schluss enttäuscht. Aber ich meine es natürlich amig nicht so deep, wenn ich dir das sage. Okay? Eine Tischbombe, Chat. Also erstens mal, ich habe schon seit Ewigkeiten keine Tischbombe mehr abgelassen. Da bin ich wirklich amigs noch ein Kind gewesen und ich habe immer Freude gehabt. Und dann ist die Tischbombe ab und dann sind alle Kinder unter die Stühle und unter den Tisch das Zeug suchen, das jetzt da rausgekommen ist. Und ich habe immer gehofft, dass ich den Schnauz finde, Chat. Den Schnauz. Zum Hinkleben. Und das war immer so mein Ziel gewesen. Ich muss den Schnauz finden. Das ist im Fall kein Witz. So habe ich das früher gemacht. Wer hat das auch so gehabt, Chat? Oder was ist euer Lieblingsgegenstand gewesen, der aus so einer Tischbombe rauskommen kann? Hast du ihn immer noch? Das ist immer noch der Schnauz. Das ist immer noch der Schnauz, den ich früher, als kleines Kind, habe ich den gefunden am Boden und habe mir den aufgeklebt. Und den habe ich seitdem nicht mehr weggenommen, Chat. Ey, Leute! Okay. Okay. Ah, okay, das ist das gewesen. Okay. Was bin ich, deine Bitch, hä? Hä? Da, ist Ja. gut, ist gut. Ach, ach. No! Oh, okay. So, was haben wir da? Der Römer. Der Römer mit Indiana Jones. Ich habe gefunden. Okay. Das ist der gewesen. Sorry. Das ist mein Clip. Ich bin jetzt verwirrt gewesen. Ja, ich habe gefunden. Ich habe gefunden. Okay, der ist unerwartet gekommen für den Römer. Nice. Oh fuck! Das ist hure unerwartet gekommen. You don't escape. Trust me. And in love. Pretty blonde boy who? Hä? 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 Ah. Ich finde, ohne Scheiß, da finde ich ja amigs so übertrieben. Das ist doch auch nicht mehr realistisch. Reagiert man so? Ja, gut, es ist halt so ein bisschen das Anime-Ding. Hä? Okay, fair enough. Aber so im echten Leben, stellt euch mal vor, jemand reagiert so. Und denkst so, what the fuck? Oh nein, ich kann nicht den Plätsch umbringen. Das war schon so gut Entweder gewesen. direkt rein tun oder zusammen mixen. Okay. Es tut Oh, mir so leid, Plätsch. Es tut mir so leid. Das ist verdammt gut geschnitten. Ich finde es halt einfach scheiße, dass du im Helikopter nicht sicher bist. Das ist hure gut geschnitten. Nein, das ist die Lulu im Lockdown-Protokoll und sie ist Dissident gewesen. Also für die, die es nicht kennen, so wie Among Us, und sie ist eigentlich der Imposter gewesen. Und sie hat immer auf den Moment gewartet, wo sie den Plätsch hat können abstechen, und das ist so obvious gewesen. Das ist so gut, so gut. Ich weiß nicht, wie viel als wir noch haben, aber es ist geil bis jetzt. Oh. Ist es auf meinem Kopf? Wo ist es? Ich finde die Reaktion so geil. Ich bin dort, by the way, live dabei gewesen. Bin ich nicht im Chat denn? Bin nicht im Chat. Jenny ist im Chat. Es ist irgendwie so ein Viech rumgeflogen. Ich glaube, es war ein Viech gewesen. Und die Katze hat es dann halt gesehen und Coco hat es dann halt nicht mehr gesehen und darum jetzt die Reaktion so: Wo ist es jetzt, oder? Ist es auf meinem Kopf? Wo ist es? Es ist auf meinem Kopf. Sie hat so getan, als ob es auf meinen Kopf geflogen ist. Ist es auf meinen Kopf geflogen? Die Panik, Auf meinem Mann. Kopf, ist es da oben? Ist es nicht? Wo ist es? Wo ist es? Selena, wenn du ein bisschen Narc in dich reinlässt, ja? Also. Okay, ja. Dann stecken ganze 3 Zentimeter vollstes Selbstvertrauen in dir. Also 2 Zentimeter. Der Siech hat schon immer ein hure Gaudi, oder? Bei dem ist auch immer ein Gaudi. Barracks im Stream wird ab sofort nur noch hochqualitat. Also Chat, jetzt spielt er es aber, oder Chat? Jetzt spielt er das. Das kann doch nicht echt sein. Hochqualitativen Content geben. Bounce, Bounce, jetzt hat er es aber gespielt, oder? Ich weiß nicht, beim Bounce haben wir letztes Jahr bei ihm, glaube ich, so über jemand anderes so eine Diskussion gehabt. Das ist gespielt, oder? The Barracks, ne? It's Barracks. Ist geil. Dankeschön. Dankeschön. Dann verpiss dich mal lieber wieder hier. Moni? Atayo, Siem Rachove. Ich fresse. Oh shit, Mann, mit der Mistgabel. Oha. Okay, also Chat, wenn ihr irgendwann an der Grenze steht und dann steht dort die Ramona mit der Mistgabel. Hä? Probiert nichts. Einfach, wenn ihr Drogen dabei habt, gehen sie zu, nehmen sie vor, packen sie aus, keine dummen Sprüche machen. Aber schnell tot. Oh no. No. Ha-ah. Das habe ich nie gespielt. Okay. Passt gut auf euch auf, Leute. Schön, dass ihr da wart. Ich will aber noch nicht, ich will nicht, dass das Video jetzt fertig ist. Jenny. What? Jenny. Ich will nicht, dass das Video jetzt fertig ist, Jenny. Was machen wir jetzt? Ich lasse jetzt pausiert, dann ist das Video nie fertig. Knutsch euch. Bis dann. Tschüssen. Tschüss, Frau. Tschüss. Tschüssen. Gut. Arrivederci. Kischer RBC. Was ist jetzt? Die Lulu ist am Schluss noch gekommen. Moment schon. Arrivederci. No. Stimmt, ja, Jenny. Hast du jetzt gerade gesehen. Geil. Chat, einisch abonnieren, einisch liken, einisch noch einen lieben Kommentar unten machen, so wie ich es immer vergesse. Grüezi, Heidi. Grüezi, wir fangen nochmal von vorne an. Hallo. Jenny, merci vielmals für ein weiteres tolles Video. Echt gut gewesen. Gute Schnitt drinnen, guter Humor. I like.